Ich hab dein Herz erkannt. Jetzt erkenn das mein. Komm mit dir. Oh, wärst du doch bei mir zu Hause, wo das Leben heiter ist. Wo jedes Auge lächelt wie der Himmel. Wo jeder Blick ein wahrer Boot, wahren Fühlens ist. Ich weiß es, wo du bist, nicht was du scheinen willst. Medea, sieh mich an. Als dich mein Kuss, als deine Lippen meinen Mund berührt, da spürt ich doch Leben mir entgegen, weinig. Medea, du liebst mich. Ja. Nach deiner Art zwar, dennoch liebst du mich. Ja, ich weiß, dein Haupt ist schwer von manchem Leib. Drum lass uns überlegen. Ich hoffe von diesem König Schutz. Mich nimmt er auf, die Kinder auch. Nur dich. Lass. Bitte. Mit den Kindern bleibt verborgen bis... Bis wann? Bis mit dir. Ich bin Ihnen der Unterste, die Letzte aller Menschen, die ich die Erste war in meiner Heimat. Ich würde gerne tun, was sie mir sagen. Ja, nur dann sagt mir, was ich tun soll. Herr Kinder, kommt zu mir, ne? Ja, du siehst, die Kinder wollen nicht, also geh. Sie wollen, ne? Also, ne, Liebling, deine Mutter oben, kommst du zu mir? Absicht, du sagst, magst du mit mir kommen, hm? Lass uns bitte raus, bitte auf sie wollen. Nein, doch, sie wollen. Bitte, sie wollen. Ja, sie wollen. Ja, ich bin mit dir, sie wollen. Ich bin mit dir, sie wollen. Komm, Kriotter, Käse, für die Kinder ins Haus. Die Kinder ins Haus. Ja. Nein, bitte. Komm, bitte. Komm. Nein. Nein. Aber der Wille, der Wille kann viel. Und ich will. Will ihn erretten, will ihn befreien oder untergehen mit ihm. Komm. Zu holen, was du suchst. Reichtum, Ehre, Fluch, Tod. Kommt. Kommt. Als du ihn sah, das erste Mal ist Ada, fühlte ich stockend das Blut in machenden Adern aus seinem Auge und seiner Lippe und seiner Hand. Sprühende, sprühende Funden über mich aus und flammend lodete auf mein Inneres, aber verlangen nicht, dass ich ihm begegne. Schwach ist der Mensch. Auf, das Stärkste. Wenn ich ihn sehe, wenn ich ihn sehe, wenn ich ihn sehe, dann drehen sich mir die Sinne und ich bin nicht mehr die, die ich bin. Was ist denn der Erde Glück? Was ist der Erde Ruhm? Ein Traum? Der Traum ist aus. Allein die Nacht noch nicht. Nein, das weiß ich nicht so. Jetzt geh weg. Nein, nicht so. Gebe weg. Nein. Du versprachst mir, mich nie zu verlassen. Ja, selbst hast du das Versprechen dir verwirrt. Oh, bitte. Komm, komm, komm. Komm, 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 komm. Komm, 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 komm. Ja, dann, verletze mich bitte. Lass mich, lass mich. Na ja, du Schlange. Ja, jetzt hast du ja, was du gewollt. Ja, jetzt hast du ja, was du gewollt. Gib mir deine Kinder und lass mich gehen. Die Kinder bleiben hier. Nicht bei der Mutter. Nein. Ja, so. So sagst auch du. Ja, auch ich. Na gut, dann geh ich. Doch komm ich wieder. Und hole das, was mir. Und bring das, was euch gebührt. Pssst. Applaus